Moin. Ja, jedes Mal wieder eine zitternde Stimme hier vorne, wenn man diesen Saal betritt. Und wir kriegen das hin. Ja, das letzte Jahr war äußerst turbulent privat und eher krisenbehaftet. Und es ist anscheinend so, dass man häufig in den dunklen Zeiten sich die Frage stellt, was eigentlich wirklich zählt im Leben. Und dieser Text ist der Versuch einer Antwort darauf. Er trägt den Titel Atmen. Es war dieser Tag am Meer. Wir standen nur dort, Schulter an Schulter, Hand in Hand, schwiegen, vergruben die Füße im Sand. Ich liebe dich, hast du plötzlich gesagt. Stille. Warum ich nichts sage, hast du mich gefragt. Aber ich fühlte nur Wasser und Salz, den Sand und den Stein, den Boden, den Grund, die Ebbe, die Flut, die Welle, die Gisch, die Strömung bei Wind. Die Zeit zerfloss, löste sich auf, war wie Wellen unter der Haut. Mein ganzer Körper war auf einmal in Ruhe getaucht. Wir kaufen Brötchen am Sonntag und Croissants von der Tanke an der Straße. Tunken Gedanken in Quark und noch warme Marmelade. Legen uns die Karten, reden uns in Rage, lachen über Nachbarn. Uno letzte Karte, küssen uns die Wangen, flechten uns die Haare, verlieren uns in Geschichten. Vergessen, wer wir waren. Du schneidest einen Apfel. Ich lasse Wasser in die Wanne. Wir liegen und lieben uns in den Armen. Wir machen Urlaub zu zweit. Mit dem Auto durch Deutschland. Der Sommer ist regnerisch, selten sehr heiß. Die Fenster vom Auto beschlagen. Wir rauchen nicht danach. Wir essen Eis. Du nimmst immer Minze oder After-Aid und ich frage mich echt, was schief laufen muss. Dass man das lecker findet, aber das ist nicht das, was zählt, sagst du. Ich weiß. Dann lese ich die Gedichte vor. Du hörst zu. Irgendwann schläfst du ein. Worte und Texte. Das war noch nie wirklich deins, aber das ist nicht das, was zählt, denke ich. Und die Zeit zerfließt, löst sich auf, ist wie Wellen unter der Haut. Mein ganzer Körper ist auf einmal in Ruhe getaucht. Die Leute sagen, sie hat die Nase von dir. Aber ich finde, es ist ihr Blick, ihre Augen, vor allem ihre Neugier. Wir sammeln Kastanien, stecken sie mit Zahnstochern zusammen. Später schläft sie in unseren Armen aus dem Haus, macht sie eine Heimat. Vielleicht geht sie gerne zur Schule, vielleicht aber auch nicht. Vielleicht schläft sie acht Stunden pro Tag, vielleicht auch nur bei Licht. Wir kaufen Brötchen am Sonntag, decken den Tisch, sprechen kein Gebet, aber lesen ein Gedicht. Sie schaut uns in die Karten, redet sich in Rage, lacht aus dem Herzen. Uno, letzte Karte. Du flechtest ihr die Haare. Ich wische ihr die Tränen von der Wange. Beim ersten Schmerz, beim ersten Streit, beim ersten Liebeskummer. Wir machen Urlaub zu dritt. Mit dem Auto durch Deutschland. Und manchmal wünschen wir uns die Zeit zurück, als wir noch zu zweit waren. Aber das, das ist nicht das, was zählt, sagen wir. Und die Zeit zerfließt, löst sich auf, ist wie Wellen unter der Haut. Mein ganzer Körper ist auf einmal in Ruhe getaucht. Wir stehen winkend vor der Tür, Hand an Hand, ein bisschen weinend, starren dem Umzugswagen hinterher. Das Zimmer ist jetzt leer. Wir räumen um, wir misten aus, finden noch ein altes Stofftier. Weißt du noch, du hältst es mir hin? Ich lache und weine im Wechsel, schiebe die Hände vors Gesicht. Du nimmst mich in den Arm und wir wünschen uns die Zeit zurück, als wir noch zu dritt waren. Irgendwann kochen wir Kaffee und kaufen uns einen Hund. Wir gehen spazieren, sagen ziemlich oft, ja, weißt du noch. Wir gucken Tagesschau und Tatort. Der Mörder ist immer der Gärtner und bei den Wienern versteht man kein Wort. Du kraulst mir noch immer Arme und Beine. Der Hund döst und schnarcht, wir suchen schon wieder die Leine. Und irgendwo verliebt sich eine junge Frau zwischen Sekt und Kakao in das Leben, wird erwachsen, wächst über sich hinaus und unsere Nächte werden kürzer. Denn wir haben längst alles, was man braucht. Und die Zeit zerfließt, löst sich auf, ist wie Wellen unter der Haut. Mein ganzer Körper ist auf einmal in Ruhe getaucht. Du hast Arthrose und ich komme die Treppen nicht mehr rauf. Du reißt mir die Hand, ziehst mich hinauf. Ich küsse dich sanft auf die faltige Haut. Dann wird Asche zu Staub und ich stehe allein am Meer, habe mir ein Eis gekauft, Minze oder After Eight. Ich weiß nicht so genau. Und ich denke, das ist das, was zählt. Denn wir, wir sind das Wasser und Salz. Wir sind Boden und Stein. Wir sind Boden und Grund. Wir sind Ebbe und Flut. Wir sind Welle und Gischt. Wir sind wie die Strömung bei Wind. Und ich weiß noch, es war dieser Tag am Meer. Wir standen nur dort, Schulter an Schulter, Hand in Hand, schwiegen, vergruben die Füße im Sand. Ich liebe dich, hast du plötzlich gesagt. Warum ich nichts sage, das war deine Frage. Die Antwort ist, ich habe das ganze Leben gesehen und konnte plötzlich nur noch atmen. Vielen Dank.